lassen die ja nie zum zweiten Drittel kommen, ja? Weil die schon Punkte machen. Das ist nicht mit. Ja. Deshalb ist das geregelt. Da kann andere Leute nicht. Du kannst nicht von uns. Ja. Wenn jetzt 50 Jahre habe ich die richtige kein Foto vor. Erst hat man kein Glück. Nochmal links. Hi. Ja. Gut.
Okay, komm.